Hallihallo, ich bin's, euer Blasteringenieur. Und da möchte ich euch herzlich willkommen heißen zum Jahr 2026. Ja, und auch dieses Jahr haben wir wieder einen Haufen vor. Auch dieses Jahr fangen wir mal wieder an mit der Jahresansprache vom Blasteringenieur. Also, was euch auf dem Kanal wahrscheinlich so erwartet wird dieses Jahr. Ich mein, ja, manche bleiben, musste ich vielleicht schon Fragezeichen stellen. Aber ja, da schwätzen wir weiter. Auf jeden Fall haben wir da noch zweite erste eigene Blaster, also die zweite Version vom ersten eigenen Blaster so in etwa. Und wir seht da die Linie, wir können da andere Dinge dran bauen. Und ich habe den mal ursprünglich entworfen, dass man da, gut, den Hubbel da muss man wegmachen, das ist da eine neue Schnittstelle. Und da fangen wir damit an. Also ich hätte gern mal eigene Federsblasterle. Und den machen wir natürlich kompatibel mit dem, also ähnliches System. Das ist dann entweder das unten und der Federsblasterle oben und das Magazin vielleicht seitlich. Das kann man variieren, wie man das mag. Und dann hätte ich auch noch einen Mega Blaster oder einen Mega XL Blaster. Das machen wir natürlich auch kompatibel mit dem System. Und machen wir noch irgendwie, dass man das unten noch montieren kann oder so. Und ich hab da, jetzt habe ich die Hülse nicht noch gekriegt, dass man da drei Schuss auf einmal oder sowas. Das ist also ein Granatwerfer oder so. Da raschelt es immer noch. Steht's? Ach, das ist das Teile. Das habe ich ja früher ausgedruckt. Der geht gerade nicht, weil ich mal noch das Teile gebrochen. Aber habe ich ja ausgedruckt. Das machen wir. Das kriegen wir hin. Ja, und den Schwungrädelskäfig soll man auch mal so machen, dass man das, weil das ist ja bei dem so gemacht, dass die Stufen da sind, dass ich das Modular aufbauen kann. Das braucht man natürlich nicht. Haben wir ja raus, das ist jetzt halt. Ja, sage mal. Das geht so weit zurück, deswegen hakt das. Sonst steht das jetzt auch noch bis da. Ja, Sache. Das macht Sache da. Also wild, ich frisch rausdruckt. Das reparieren wir. Jetzt mal weiter. Wir sollten auch mal Übersicht machen, was die Blasters für Leistung haben. Also die Blasters von 2025 und die Blasters von 2024. Da haben wir, glaube ich, ein Federless Blaster und Schwungrädless Blaster auf. Also, dass wir da ein bisschen einfach ein paar Videos haben, dass das nicht zu lang wird. Ja, zu lange Videos. Nee, das ist dann vom Handling her. Was ich gerne hätte, wenn wir schon bei eigenen Blaster sind, der ist da noch so als Thompson-Variante. Also da müssen wir das Triggerle. Das ist so. Oh, das geht bis ganz zurück. Weil das brauchen wir da bei der Thompson vielleicht nicht ganz. Da müsste so. Weil dann müsste da noch das Magazin reinkommen. Ah gut, das geht gegangen. Das könnte man aus dem Blasterle machen, da müssen wir halt. Also nicht genau aus dem. Das ist schon klar. Weil der bleibt da so. Aber so prinzipiell aus der Plattform. Dass man auch so ein Trommelmagazin, das so unten drin hängt. Also, das ist jetzt bloß, dass ihr das manchmal vorstellen könnt. Dann hängt es da so. Und dann kann man da bam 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 bam. Hat man dann Thompson. Da kann man schon einiges machen. Und aber erstmal Anbauteile für den. Ja, Raketenwerf und alles. Also erstmal Mega XL und Mega Blaster und eigener Federless Blaster. Und wenn wir schon bei eigenen Blaster sind, oder fangen wir mal so an. Machen wir das Woche. Ja, da gerne so Dingele rum, so ein Schutz, dass man es klar lassen kann, weil das ist so, wenn man da ein bisschen nah kommt, ups, dann passiert genau das. Das könnte man da noch montieren und vielleicht darum, wobei, oder gleich da nach unten, das sehen wir dann. Und was ich auch noch gerne hätte,
wenn man so ein Blaster mit Magazin. Also, und ich meine, das tät wahrscheinlich gegangen. Wenn man da das bei der Vorwärtsbewegung, dann schließt die Brücke. Bridge. Keine Ahnung, ob sie das wörtlich übersetzen lässt. Aber dann schließt der Hanna das, schiebst die Stößel nach vorne. Und dann kann man dann da schießen. Ja, Blastern statt Böllern so in etwa, aber das ist ja jetzt schon vorbei. Auf jeden Fall eigener Revolver, also eigene Hebelblaster. Wobei, eigene Hebelblaster mit Magazin wahrscheinlich eher. Das sind so die zwei Optionen, die wir derzeit haben. Dann haben wir, ja, da das Silberne, das. Jetzt komme ich mit einer Aufschrift nicht zurecht. Da macht man mal einen Plan fürs Video. Verrutscht in der Seile. Ja, der Profi halt. Bin nur Anfänger. Seht mir das nach. Auf jeden Fall das da. Und ja, bei dem haben wir uns mal vorgenommen, irgendwie mehr Leistung reinzupacken. Das weiß ich noch nicht so, ob es geht, aber es wird spaßiges. Wird ein spaßiges Video oder spaßige Videoserie. Den Doomland Vagabond mit Hebel, den habe ich jetzt nicht vorbereitet, aber das kennt ihr sicherlich, das ist ein Revolver zum Bombe. Den habe ich jetzt nicht vorbereitet, Schlamperle. Auf jeden Fall ist das halt ein Revolver zum Bombe und ich will mir überlegen, ob ich den gerne mit Hebel hätte. Das wäre eine Option. Ich denke, das müsste leicht umsetzbar sein. Was haben wir als nächstes? Schaffen wir ein bisschen Platz. Das ist ein bisschen auf Seite, das auf Seite, das auf Seite. Dann haben wir, da hat er noch so Conquest Pro. Ist da. Ist leer. Das ist so eine ganz wilde Geschichte. Kann man dann so kann man reingucken. Dann seht ihr, da kommt das Pfeil dann so rum. So rum wird das rein da. Und da dran will ich eigentlich auch nichts ändern. Upsala. Außer, dass ich den Griff gar nicht weg hätte und der normale Pumpgriff. Ja, die wollte ich einfach haben. Das ist eine witzige Technik. Muss mal gucken, vielleicht kriege ich noch zweites Magazin. 220 Volt braucht die. Heieiei, habe ich gar nicht gewusst. Ja, auf jeden Fall. Der ist ein bisschen umgestaltet. Und wenn wir schon bei Pumpgriffe sind, wisst die Mocke, so Frontgriffe, das kommt bei dem auch weg. Da kommt auch Pumpgriff hin. Das müsste gerade so das gegangen det. Die heben nicht gescheit. Ich glaube, da machen wir. Das machen wir auch mal irgendwie. Da könnte man Schrauben reinmachen. Jetzt. Dann der jetzt heben. Egal. Auf jeden Fall. Das finde ich gut, Bläserle. Aber das da vorne den Griff halt nicht. Und das geht nur für die Halblänge. Ja. Witziges Blästerle. War eine witzige Geschichte. Das hat er noch zum Ausfahren. Ja. Das machen wir. Da zwei. Jeweils den Frontgriff weg und einen eigenen Pumpgriff entwickeln. Und dann haben wir, wenn wir schon bei der Doomland-Serie sind, mein Longarm habe ich gemacht neulich. Die ist mir runtergefallen. Die reparieren wir auch noch. Die habe ich jetzt auch, hätte die Liste vorher durchgehen sollen, bevor ich das Video anfange. Aber jetzt sind wir schon halb drin. Ja, die reparieren wir noch. Da gucken wir, was gemacht ist. Und dann kriegen wir das hin. Dann habe ich geguckt, da ist die Deadgunner Slap Bauer. Also Silly Lever Action Blaster. Jetzt ist das Hardware-Kit leider aktuell nicht verfügbar. Also das setzen wir mal auf die Vielleicht-Liste. Weil weiß ich noch nicht, ob ich das Hardware-Kit dieses Jahr kriege. Weil wenn nicht, dann lassen wir das. Da fällt uns dann sicherlich was anderes ein. Und dann haben wir noch, es war eigentlich ganz oben auf der Liste, aber ja, das lag unter im Stapel. Die Sledgefire. Da hätte ich gern das Teil wegmachen oder irgendwas noch, dass das abgeschlossen aussieht. Weil das ist jetzt, ich habe jetzt weiter gefunden.
Haben wir mal so Konvolut gekauft, da war die dabei. Das ist ein cooles Blasterle. Das geht da so eine Hülse rein und zack und dann kommen da 3 Pfeile raus. Das könnte man vielleicht auch als eigener Blaster machen. Also so einer, der mit so, wie so Ding hat. Mit denen Hülse dann. Und wie so, dass man das dann zurückzieht und von unten einladen kann und dann nach vorne. Das könnte man, das dann unten auch montieren. Den Blaster oder andere Blaster. Vielleicht an den nicht, da ist ein bisschen wenig Platz, aber an andere vielleicht. Ja. So, oder? Und das einfach. Aber gedacht, komm, wenn wir da 2 haben, einer können wir kurz so machen. Das, oder da hat er das Teil hinten weg, das müsste glaube ich weggegangen, da haben die Schulterstütze. Und das dann einfach. Da können wir vielleicht Hülse, da haben wir noch einen Hülsehalter noch machen oder so. Dass das alles kompakter ist. Und da ein bisschen Platz genutzt ist. Und da ein Hülsehalter irgendwie. Das, da fällt uns schon noch was ein. So, aber das haben wir auch geschwätzt. So, jetzt wird der Platz eng. Ich würde sagen, ich hol mal die Doomlands Blaster noch und räume das mal auf die Schnelle weg. Dann bis gleich. So, Odele, da sind wir wieder. Da habe ich noch die Longarm und da haben wir der Vagabund. Ein bisschen staubig. Und das hätte ich gerne mit Hebel da statt dem Pumpsdings. Pumpsdings. Okay. Ups. Ja, das ist ein cooles Blästerl, aber mit Hebel wäre es noch cooler. Da könnte man das da ansetzen und also der Hebel nach vorne. Irgendwie, dass das da das zurückzieht. Weil da innen drin will ich nicht eingreifen, also das muss dann schon so rein kosmetisch. Also, so langsam erkennt er vielleicht die Logik. Also das Frontgriff und Pumpgriff oder so ein Griff und so ein Griff und noch ein Hebel. Vielleicht sollte man das bei der X-Shot, Longshot gleich überspringen und dann gleich ein Hebel das Blaster draus machen. Das wäre so schräg, das wäre cool. Das könnte man da noch irgendwie ansetzen und dann zack, zack. Das, also Hebels Bullpup. Ich glaube, ich habe da Idee mehr. Wenn ich schon Hebeles Blaster mit Magazin, wenn ich schon ab. So ganz sicher, wenn ich kein Slab baue, kein Slab finde. Oder die Teile kriegt man vielleicht bis Ende des Jahres. Nein, das Jahr wieder. Aber jetzt gucken wir mal. Das wäre abgefahren. Und dann müssen wir da noch den Teil. Da kann man das entfernen. Nee, das sieht bloß so aus. Das ist Separatsteile. Ich würde sagen, da müssen wir irgendwann mal einen Projektstart machen, wo wir das einfach mal zerlegen und drüber schwätzen. Also da noch die Dolphin. Der Griff ist separat und das ist da noch dran. Da seht ihr, der Griff ist ein separates Teil. Und dann könnte man das da noch einfach da wegsägen. Da machen wir dann irgendwas drüber. Das kriegt man dann schon hin. Ja, das Idee hat der Blaster-Ingenieur. Ich sag's euch, Idee hat der. Jetzt muss ich mir gleich noch notieren. Die Pläne ändern sich während der Schwätze. Also, das ist der Vagabund. Das ist mein Longarm. Und seht, die habe ich ja mal auf dem Kanal vorgestellt, da ging sie noch. Ist mal runtergefallen. Da hat den Sturz nicht überlebt. Also der Drehmechanismus geht noch. Machen wir mal raus. Dass man sieht. So. Ja, es dreht sich noch. Das geht noch zuverlässig. Und da will ich einfach wissen, was hingegangen ist, dass man das wieder richten kann.
der Honor, das ist einfach nur. Ich vermute, das geht einfach mit ein bisschen Kleber. Oh je. Ja, ein bisschen Kleber lässt sich das riechen. Weil das scheint hier ein bisschen aufgebrochen zu sein. Oh, ach, da ist ein Feder, das ist ein bisschen krumm. Ja, das kriegen wir schon alles noch. Das kommt auch mal in die Kiste. So. Dann haben wir noch die Double Punch. Da haben wir. Da sind sogar Akkus noch drin. Die haben wir ein bisschen modifiziert. Also da sind so IMRs drin. Und da wäre es auch cool, wenn man da Beleuchtung drin hätte. Irgendwie ein bisschen was Ausflipptes. Weil da haben wir, glaube ich, genug Platz in den Bängen. Das ist halt schon. Das ist ein gutes Blasterle. Wenn man das noch ein bisschen beleuchtet kriegt. Dann wäre das schon cool. Und ich glaube, den Teil mal irgendwie das 3D-Druckerle rauslassen, dass es wieder schön aussieht. So. Hey, ich mag halt die Blau-Grün-Kombination. Das heißt, da haben wir noch was ganz anderes. Das weiß ich noch gar nicht, ob ich das auf dem Kanal gezeigt habe schon. Eieiei. Das war jetzt nicht so geplant. Krach. Auf jeden Fall. Das Blaster, der Honor, das hat mir jetzt so. Das geht mit so Ding. Das hat. Das hätte ich gern mit mehr Leistung, weil das taugt halt. Okay, ich stelle da gerade fest, das ist nicht unbedingt für das Video-Setup gedacht. Das mal auf die Seite. Das hätte er dann. Er hätte es dann so. Das hat halt ein bisschen wenig Dampf. Ja gut, ein bisschen hat's. Man fliegt dann die Hülse da raus. Dann lädt die nächste. Und das wäre jetzt halt cool, wenn das mehr Leistung hätte. Das ist ja klar. Mehr Leistung ist immer gut. So, den packen wir gleich wieder auf die Seite. Heieieiei. Macht der da auch noch Krach. Ich sag's euch. So, dann das wieder auf die Seite. Da gucken wir mal. Ja. Müssen wir nichts reparieren. Das haben wir stabil genug entworfen. Ach ja. Oder? Habe ich das stabil genug entworfen? Ja. Ein bisschen Knetmasse oder so. Das ist jetzt. Der Blaster ist ja fertig. Also zumindest will ich in dem Blaster nichts mehr machen. Aber wir haben da ja noch so einen ähnlichen. Also, oder wir haben die Riken Mark II und wir haben die Riken Mark II. Ich meine, klar, also in dem machen wir noch ein bisschen die Front anders. Wahrscheinlich machen wir da an die Front irgendwo Schnittstelle nach unten noch, dass wir da sowas noch machen können. Weil ich habe da so Raketenwerfer, habe ich noch separat, so ein Ding habe ich noch separat. Und ich meine, wenn wir den Blaster schon vollautomatisch machen, können wir doch das versuchen auch nachzubauen, dass wir das auch vollautomatisch machen. Dass wir da noch vielleicht den Platz nutzen. Das wird halt einfach fest montiert dann noch. Also und also so PK oder sowas noch vorne, dass das auch präziser ist. Also da erstmal das Mega und eine Raketenwerfer Ding. Dann gucke, ich habe noch einen anderen Motor mit einer doppelten Übersetzung bestellt, ob der gegangen geht. Dass es ein bisschen schneller geht. Weil Geduld haben wir ja nicht, dass das gescheit läuft. Und dann ja, vielleicht einfach eine andere Front gleich mal. Und da gleich die Schnittstelle vorsehen, dass man da unten was nachbauen kann.
Und halt da noch für den Motor fehlt noch die Abdeckung. Das Design da. Der Batteriedeckel muss noch geändert werden. Das sind noch Dinge, die gemacht werden müssen. Oder müssen nicht, aber die machen will. Und wenn wir dann schon Eigenkreationen sind, ja, eigener Streif wäre vielleicht nochmal cool. Das vielleicht, also. Wobei, da bin ich ja schon dabei. Das ist so eine Art eigener. Und dann machen wir das mit Kurzpfeil, das mal. Irgendwie muss das noch festmachen. Das bricht ein bisschen zusammen unter der Last. Und die Euriken, die andere Riken mal auf die Seite. Haben wir eigene Streif haben wir angesprochen. Dann, ja, ich weiß nicht, ob wir mit der Stampede weitermachen. Also, ob man da noch mal einen Versuch geben oder ob ich mal ein Jahr drüber nachdenken muss, ob ein Stampede ein Blaster für mich ist. Das ist auch so. Oder ob man nicht doch Schwungrädler in eine Stampede einbaut. Das ist vielleicht noch auf der Vielleicht-Seite. Also. Aber was man auf jeden Fall macht, sind auch noch ein paar Dinge. Also da, von meiner roten Prophecy. Natürlich bauen wir das ja wieder Prophecy, das ist klar. Aber bevor wir da haben, ja, das dann noch in Rot. Und das, was da orange ist, noch in Rot. Und das wird auch noch rot. Dann setzen wir das orangene Röhrle durch ein transparentes. Und dann ist es ein richtig rotes Blästerle. Also, ist ja völlig klar. Wenn wir da schon andere Prophecy, die nehme ich mal als Beispiel. Da haben kennt ihr die Prophecy vielleicht? Prophecy sagt er, die Riken. Oder seht ihr schon, wenn man da ein bisschen reinguckt. Vor allem, wenn man das Magazin anguckt, da sieht man, das ist nicht ganz Serie, das Blasterle. Also, es ist nicht ganz Serie, aber soll so aussehen. Zack, so. Und ich habe dann noch, weil da habe ich das Licht letztes Jahr nicht hingebracht. Weil ich habe es nicht hingebracht, weil ich es nicht hatte. Aber ich habe von der grünen Prophecy jetzt weiter. Das habe ich auch mal recht günstig gekriegt. Und da denke ich, da können wir doch mal hergehen. Und mal gucken, dass man die ganze Teil da hinten durch Silbern ersetzt. Also vielleicht sogar so Dinge wie das Deckele und alles und dann. Ups. Wobei, da kann man schon ein paar orangene Akzente lassen. Das sieht gar nicht so schlimm aus dann bei den Bleisterle. Aber vielleicht auch mal silberes Magazinle. Aber auf jeden Fall da auch mal so eine Art wie eine Prophecy. Das Tunen alles. Also das sieht dann schon ausgeflippt aus. Ja. Ich weiß noch nicht, was man dahinter macht. Ich meine, die Datei haben wir da alles dafür. Ja. Das ist natürlich noch die komplette Sicherheitsmechanismus und alles. Das ist noch recht langweiliges Blästerle. Und dann machen wir bei der Gelegenheit, da auch ja, LED rein und Zeugs und gucken, dass wir da was machen. Dass das ein bisschen wilder aussieht. Ja. Und dann machen wir, was uns auf dem Weg so noch einfällt. Ich meine, was wir auf jeden Fall noch machen, sind Übersicht über die Rikens und Retaliators, die ich so habe, und mal über die Prophecies. Das machen wir unter mir irgendwann mal wieder. Das ist dann wieder fällig, da mal Vergleich. Und ja, Übersicht über meine Hammershots, da habe ich jetzt auch einige. Da nehmen wir das Video Revenge noch mit rein. Dann Übersicht über meine Miniguns, also mit Kette betriebene Blasters. Da habe ich auch was. Ja, aber es ist ein bisschen Sammlung. Blasterless zur Bombe habe ich mir aufgeschrieben. Blasterless zur Bombe mit Magazin. Und was man auf jeden Fall macht, das Streif der Launvergleich. Und natürlich auch Vergleich der Blasters 2025, 2024. Das waren dann vielleicht auch 4 Videos insgesamt. Das machen wir auch so im Laufe des Jahres. Und dann dürfte das Jahr auch schon wieder vorbei sein. Das geht immer schnell rum. Das ist, ich meine, ja, was du da hast, und wenn sich da was weiterentwickelt, dann macht das auch Spaß. Also das ist ja völlig klar. Und ich bin richtig stolz auf den, der sieht halt schon richtig heftig aus. Und ja, der Spalt sollte eigentlich nicht sein, aber das ist Gott dann schon.
Muss man ein bisschen anstützen. Mann, der Deckel muss halt noch anpasst werden, dass der Lipo auch drunter passt. Der ist ein bisschen zu knapp kalkuliert gewesen, weil da die Kabel ein bisschen eng sind. Aber ja, so ist halt. Und was man machen könnte, die Schulterstütze einfach so für Ding, für Riken, weil die sieht schon schick anpasst aus. Das kann man dann, ich meine, wenn man die ganze Technik da unterbringen muss, dann kann man da auch noch schon das Ganze ein bisschen schlanker machen und da zügiger hochgehen lassen und alles. Da bin ich mir aber nicht sicher, ob ich das selber ausdrucke, weil ich hab kein Riken-Marks vor mir übrig. Aber da könnt ihr auch einfach in die Kommentare schreiben, wenn ihr das haben wollt. Dann kann ich das mal entwerfen. Und dann hätte es mich einfach freuen, wenn ihr dann Bilder zuschickt, wenn ihr das ausgedruckt habt, wie es passt. Ah ja, das und die Fronten ist mal so. Und da haben wir ja schon einiges entworfen. Also von daher, das alles ziemlich einfach. Das wird ein schönes Jahr. Das wird ein schönes Jahr. Da werden wir da einiges schaffen. Gucken mal durch. Aber ich bin alle Projekte durchgegangen, was wir so derzeit auf der Liste haben. Und es ist ja auch einiges. Also da müssen wir ranklotzen, dass wir vorankommen. Drucker gescheit beschäftigen. Vielleicht brauche ich noch einen zweiten Drucker. Das wird sich alles zeigen. Solche Teile, die dauert das dauert ewig. Mann, ja, Nachhinein hätte ich das vielleicht auch irgendwie anders gemacht, dass ich das Gehäuse aus einer Kunststoffplatte oder sowas eher gemacht hätte und das eher zusammenklebt oder so, aber man nutzt das, was man hat. Wisst ihr ja, wie es ist. Und stützt das Kanäle, wenn ihr sehr wollt, wie die Projekte weitergehen, wenn ihr sehr wollt, wie wir weiter Projekte betreiben, dranbleiben. Und lasst euch inspirieren, eigene Projekte zu machen. Dann wünsche ich euch viel Spaß beim Basteln und ein gutes neues Jahr. Euer Blastingenieur.